Mir bruchet neui Banknote. Wieso net die alte bhalte? Chef, ich hab ghört, mir suchet e neui Banknote. Ja. Ich han e neui Idee. Chef, ich mach 200er Note. Oh, Chef, ich hab ghört, mir suchet neui Banknote. Darf ich auch etwas voll abgespaced machen? Wie ich mir das vorstelle? Voll so fantasiemäßig. Geile Farben, das UFO, wo etwas kommt holen. Du musst auch schauen, was da die anderen Mitarbeiter machen. Spielt ihr gerade Monopoly? Normalerweise wäre ich hässig auf euch, aber das ist eine saugute Idee. Sie und sie, wo alle Monopoly spielen, tun mir ein Konzept erstellen. Genau zu den neuen Banknoten. So, endlich bin ich mal im Homeoffice, mal ein bisschen Ruhe von der anderen Mitarbeiter da. Oh, das Lieblingsspielzeug von der Tochter liegt noch da. Warte mal, ich habe eine Idee. Lieber Chef, ich hatte da so eine Idee für eine Banknote. So, Mittag fertig und so habe ich da noch ein paar schöne Steine gesammelt. Hey, die Steine kommen gerade auf mein Pult. Warte mal. Chef, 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 ich habe eine neue Idee für Banknoten. Schweizer Stein. Oh, warte, warte, warte. Darf ich das auch machen mit ganz viel Blümchen und nicht so viel Farbe? Ihr was ihr zeigt? Das ist eine saugeile Idee. Machen wir es so. Jetzt haben wir die Adri noch geschrieben, dass der 3D-Drucker kaputt gegangen ist. Scheiße! Ja, Adri, was ist das Problem mit dem 3D-Drucker? Oh, das ist eine riesen Sauerei. Aber weißt du, was mir da in den Sinn kommt? Du sagst es, ein neues Konzept von unserer Banknote. Mal schauen, was die Leute dazu sagen. Sie werden sie bestimmt alle lieben.